Allnächtlich im Trauma von Heinrich Heiner Allnächtlich im Trauma sehe ich dich und sehe dich freundlich grüßen, und laut auf Weinen stütze ich mich zu deinen süßen Füßen. Du siehst mich an wehmütiglich und schüttelst das Blunderköpfchen, aus deinen Augen schleichen sich die Perlen Tränen Tröpfchen. Du sagst mir heimlich ein leises Wort und gibst mir den Strauß von Zypressen. Ich wache auf, an der Strauß ist fort, und das Wort habe ich vergessen.